Die rennen? Warum rennen sie? Gibt es Grund zum Rennen oder was? Wo bist denn? Alter, aber. Only delaying the inevitable. Everyone move! Up the energy. Ja, wie dich do schieren, schuf du. Stärker gibt's gar nicht. Wo war das? Eigentor? Scheiße, ein Panzer. Nein, Hamburger. Nicht den Nugeln. Geht das? Gib mir was besser. Jetzt kommen die anderen vorbei galoppiert. Kriegen wir eine dicke Granate. Zur guten Verdauung. Hier, die verpufft. Der pufft und Rücken hat. Ey, warte mal. Karabiner her. Pass auf. Der ist Panzerlein. Der schießt scharf. Wie krieg ich den klar? Muss ich die drum zerstören? Fragen über Fragen, gell? Lenken die ab. Du Heiliger. Ich glaub, der, wer mich trifft, dann haut mir die Latschen. Was sagt denn, hat das passt? Aber Energy. Habt ihr was für mich? Ja, und du? Bist du nicht mit? A little bit of energy. Da ist was. Ja, pass auf. Wo war denn das? Was gibt da? Aha. Verstehe. Man müsste grad umgehen. Ohne abzustürzen. Der fix. Der Blazkowicz, ha? Aber dem passt. Und was gibt da? Kein Gold, nix. Da bin ich rum. So, ihr Sackerl. Aber mehr gibt nimmer, oder wie? Wo soll das sein? Hey, Mann, ich krieg zumindest eine freie Schussbahn. Hab die Panzer. Oh. Heiliger. Auf jeden Fall, du. Scheiße, Mann. Ich glaab, ich häng e bissje. Weil zwischenspeichern kann ich eh net. Oder kann ich den Panzer mit der leichten Faust aushebeln? Sagt er dazu. Meine Leichenfaust. Pass auf. Ja, was ist das? Taugt er das? Also, jetzt mach ich zumindest schwierig. Ich glaab, es hat was gebracht. Mit der leichten Faust gegen den Tigerpanzer. So, dann mach ich mir jetzt. Da hinten. Wie schaut's aus, was du? This is insane. If you didn't think this would work, you should have said something earlier. I did. The date on this is 2 weeks old. I don't fill out the forms, I just drive the truck. Move along. We may have trouble. Halt! Out of the truck! Schnell! Hold on. Get down! Also, Buam, es läuft. Das Chaos läuft. Komm, die Kiwi rum. Ja, das ist doch. Gut, mir helft, Micky. Pass auf, der Kühler ist hier, oder? Genau wie er. Du gehst, gell? Deine Diskutiererei. So, ein Sackerl. 4750. Ich glaab, da können wir gut investieren. Sicherungen. Eintritt verboten. Wie schießt du? Hat er ein Problem? Close the distance! Ja, da haben wir. Immer, gell? Ein Hammy. Was ich nicht? Der reißt die Bude ab. Dort die nächste Sackerl. Ein Reichsbomber Shinji. Original, gell? Allied aircraft are on a direct path to Eisenstadt. Oh, wer nicht so? Wollt ihr was? Ich glaab schon, dass er was wollt. Era blöd Jeep. So, dritte Rennen. Die dritte Sackgass scho. Geht mir so gut, gell? Nur Gelassenheit führt zum Siege. Wir sehen. Es war von 8. Gibt wieder komischerweise viel Munition, gell? Heute meist nix kurz. Jetzt heute wird da was geboten. Er bietet dir das Verbotene. Hangar. Bleib drin. Du Heiliger. Da bist du da, Micha. So, hier is er fort. Ich mein, die nächste Stecker laufen. Okay, Kumpel. Der Hund bin ich nicht. Ich amputiere nicht. Wie schaut's denn aus? War das oder habt ihr noch was auf Lager? Hätt ein bissel mehr sein können. Ich trau mich gar nicht um, wenn irgendwas passiert. Haben sie eine Flak? Ja, das passiert was. Was passiert hier? Aus hier. Die andere da sind Peanuts. Scheiße. So, jetzt hat man den LKW um die Ohren gedroschen. Also, haben wir die Sniper-Nummer. Wobei. Mach ich ein bissel anders. Die Raketennummer. So, glitzert. Wahrscheinlich gar nichts mehr. War das gut? Perfekt, oder? Da hat er dumm geschaut. Der will halt nur mit mir reden. Bei dem LKW. Hier wollte wieder springen. Pass auf, du Hami. Schluss damit. Rauchen verboten. Ich trau mich nicht. Ich glaub, dass die Flakmänner kommen. Hier Jetpacks, wie schaut's aus? Werde ich gut aufgestellt. Etwas Gold gefällig? Nicke. Ich glaub, meistens erste See, oder? Bin mir allerdings nicht sicher. So, bisch du durch? Attention! Enemy aircraft are inbound. Ein Bombentiefflug. Located in the western quadrant. Troops are deployed. Pass auf, das waren die Schimpansen. Die Wehrmacht. Die haben einen schlechten Tag erwischt. No prisoners! Mehr Jetpacks? Moment, nur von mir. Los, spart euch das Gesülze. Ich brauch die Blaskowitnik.